Meinen letzten Gleitschirmsprung habe ich gemacht, als ich 99 Jahre alt war. Ich heiße Heinke mit Vornamen und jetzt kennen mich fast alle Menschen mehr unter Munna statt Heinke geborene Dross. Mein Mann war schon vor dem Kriege als junger Pflanzungsassistent in Kamerun gewesen. Und er wollte auch unbedingt wieder ins Ausland raus. Wir beide wollten das gerne, aber es war keine Möglichkeit. Und in Deutschland war für uns überhaupt keine Möglichkeit. Er wohnte im amerikanischen Teil und ich im englischen Teil. Wir waren verheiratet, aber kriegten keine Erlaubnis, einer zum anderen zu ziehen. Und wir haben überall nach Arbeit gesucht. Arbeit fand man schon, aber keine Wohnmöglichkeit. Es war bis zur letzten Bodenkammer alles von Flüchtlingen besetzt. Meine Mutter, die fand die Adresse von dem William Werner, dem Besitzer des Colombier hier, und schrieb an ihn, ob er eine Möglichkeit sehe für uns. Das wäre eine Möglichkeit, aus Deutschland rauszukommen. Ja, und daraufhin sind wir losgefahren, hierher. Es war ein kleines Flüsschen, das durch den Colombier lief. Und das eigentlich der Grund war, weshalb wir hier überhaupt geblieben sind. Weil wir das sahen in diesem Klima hier, dass der Hochwasser hatte. Und wir ja auch sehr früh hat Kali angefangen mit Beregnung. Das waren Zeiten, da kamen die Peraka und standen hinter der Hecke und guckten, was diese verrückten Deutschen nun schon wieder machten. Und wir waren die erste Beregnung weit und breit. Und jetzt wird von der Dordogne aus alles beregnet, aber das gab es damals hier noch nicht. Mit Bibi, der Esel von Ovi, fing mein Mann an, kleine Strecken zu pflügen. Und wir hatten zuerst ein wenig Getreide gesät und auch ein paar Kartoffeln wohlgesteckt. Und Bibi arbeitete sehr lieb mit meinem Mann, aber wenn Ovi kam, stand er still. Bei dem brauchte er niemals zu arbeiten. Kali, mein Mann, schimpfte dann mit Ovi, hör bitte auf, hier lang zu kommen, sonst komme ich überhaupt nicht voran. Wir bauten einen riesen Hühnerstall für 500 Hühner, gesunde Hühner mit einer riesen schönen Wiese als Auslauf und so weiter. Und die Eier wurden immer so in Kartons verpackt und gingen nach Paris. Da gab es ja damals noch die Hallen, wo alles verkauft wurde. Und als dann Arne und Silke hier die Sache übernahmen, hatte Arne ja diese fantastische Idee, diese Häuser zu bauen. Arne hatte dann und hat noch immer das Prinzip, bei jedem Haus, was er baut, wenn er Hilfe hat, verbot er sowohl, wie nennt man das, ein Lot oder eine Parallele. Das musste alles ein bisschen schief sein. Es musste
wenn es fertig war, aussehen, als wenn es 200 Jahre alt war, die Häuser.